Willkommen zum dritten Part, Teil, oder wie auch immer. Gut, fangen wir an. Die Armee ist am Wachsen und sie wird da alles upgraden, Eispfeile und so. Ich bin der Erste, der das Königs. Halt das aus. Fürchtet die Eisenkrone. Wir dienen der Eisenkrone. Aufschließen. Angmar muss erstarken. Dort können wir nichts machen. Noch einen Turm bauen zur Verteidigung. Ich meine, sie greifen ja ständig wieder an. Ich habe das Gefühl, sie könnte irgendetwas gegen uns ausrichten. Verstohlenheit ist unsere Stärke. Unsere Horden können nicht weiter wachsen. Unsere Mühlen. Schon wieder zu wenig Kommentare. Wir haben jetzt Bannerträger. Wir warten auf die Schlacht. Unsere Truppen marschieren zum Sieg. So, tötet sie. Die sind richtig stark, die Eispfeile. Wir werden angegriffen. Drei Schüsse und ein Kavallerie-Dings ist kaputt. Und eigentlich ist es so, dass... Ah Mann, sie ist doch noch zu stark. Eigentlich ist es ja so, dass Bogenschützen stark, also schwach sind gegen Kavallerie. Aber unsere Erde, wenn man sie verbessert, sind sie wirklich Wir dienen undig. der Eisenkrone. Aufschließen. Da ist mein Nahkampftrupp. Weiter, weiter. Dun, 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 Wir sind hier fertig. Dun, dun. Macht euch bereit zu bauen. Noch eine Mühle. Aber oben wahrscheinlich schon. Ah ja, einfach zum die alte ersetzen halt. Wir dienen der Eisenkrone. Morgen wir auch da. Ja. Millionen marschiert. Wir marschieren zum Sieg. Noch schnell die töten da. Und dann greife ich an. Ohne Gnade. Unser neues Gebäude ist bereit. Schaut euch das an. Sie kommen nicht mal zu meinen Truppen an. Die Truppen werden angegriffen. Ausser die feigen Bogenschützen, die sich da hinten wieder mal versteckt haben. Ich habe das Gefühl, sie können etwas. Wie können sie gar nicht. Schaut sie. Für Angmar und Karamir. So. Splitter uns da. Wir haben Skype irgendetwas bekommen, aber das war nicht mal. So. Also da gibt es keine Taktik, da tue ich jetzt einfach... Ja, halt einfach aus zuerst jeden töten, der dort ist. Und dann machen wir mal ein paar Katapulten. Wobei, ich mache sie jetzt schnell. Zurück an Zu die wenig Arbeit. Kommandeurspunkte. Also Bevölkerungspunkte. Arbeitet für die Eisenkrone. Ich bin der Erste unter des Königs Mann. Die Eisenkrone ruft. Wir sind unterwegs. Wir marschieren. Königs. Was ist denn das? Egal. Okay. Säubert das Gebiet. Die Schlacht hat begonnen. Wir kämpfen für die Eisenkrone. So, sie hat keine Chance. Hat einen Splitter geborgen. Und wir werden von hinten angegriffen, habe ich irgendwie schon gedacht. Aber schaut es noch an, sie. Jede Reihe wird mehr oder platt. Keine Chance haben die da. Und unten haben sie es auch geschafft. Wir dienen der Eisenkrone. Alle Mann zurück ins Lager. Fürchtet die Eisenkrone. Aufschließen. Warte auf Befehl. Wir sind unterwegs. Zum Sieg. Lasst die Trolle nicht sehen, dass ihr herumsteht. Hier wartet Arbeit auf euch, ihr faulen Maden. Was machen die? Angmar muss erstarken. Der Feind greift unseren Baumeister an. Macht euch bereit zu Nee, bauen. nee. Darüber! Gut, Baumeister flüchtet mal schnell. Kann ich töten und so schnell, schnell, sonst bist Unsere Rohstoffe Ja. Nein. Ah, toll. Der Feind hat unser Lager erreicht. Aber ja, etwas dagegen. Mit Die meinen Truppen Zauber. werden angegriffen. Und zwar haben die die Fähigkeit, wenn sie jemanden schlagen, dass sie sich Leben regenerieren. So sind sie vor allem gegen Nahkampftruppen halt fast unzerstörbar. Die Eisenkrone Unsere Mühlen werden angegriffen. Morgen mir habe ich wieder mal vergessen, da hinten am Ast. Die Schlacht wartet. Seht ihr? Wir werden angegriffen. Sie haben es fünft ohne ein Leben verloren zu geschafft. Am Anfang waren es übrigens fünf gewesen. Jetzt können sie sich noch ein bisschen opfern, indem sie ein bisschen führen. An die Arbeit, oder ich werfe euch den Wölfen vor! So, Feind ist nah. mehr Truppen. Kann ich wieder mal nicht. Auf in die Schlacht. Menschen aus Angmar. Da hat es ein paar Gegner zum Plätten. Morgen mir schafft das. Natürlich eigentlich. Mission. Legt den Vorposten Arnors in Trümmer und findet alle Splitter, die diese Hunde gestohlen haben. Und findet die sieben Splitter des Palantir. Ja, wieder mal sehr nett reden sie da über ihre Gegner. Das Blutvergießen hat begonnen. Die haben keine Chance. Was? Wir dienen Finden sie? Für Angmar! Wir sind unterwegs. Sieg! Nur die Starken überleben. Meine Klinge ist Ewigkeit. Die Dunkelheit wacht. Kämpft ohne Gnade. Krieg für alle Zeit. Die Truppen werden angegriffen. Okay, morgen mir in Bedrängnis. Ich bin fest am Ende. Nur die Starken überleben. Nein, Die Kriegerei in dir. Ich ziehe okay, mich flüchte mal. Wir marschieren. Zögert nicht. So, können jetzt mal Katapult kommen? Nein, natürlich noch nicht. Arbeitet, oder Das ihr heisst, noch mehr Mühlen bauen. Dort Ganz kann einfach. ich nichts bauen! Fürchtet die Eisenkrone. Wir sind Wo sind unterwegs. Bogenschützen? Bogenschützen sind noch schnell da. Die töten da, wo da noch der Morgomir verfolgen. Natürlich haben sie keine einzige Aussicht auf Erfolg. Ich meine, sie sind ganz klar schwächer. Unser neues Gebäude. Zurück an die Arbeit! So, ich tue jetzt einfach noch das ganze Gebiet voll Baut für den Müllines König! Bäume. Der Feind greift unsere Truppen an. Also voll, einfach voll bauen, auch wenn es mir gar nicht mehr bringt. Wegen dem Geld. Ich meine, ich habe 13.000. Wir zum Sieg! Alle Mann zurück Zum ins Vergleich, Lager! also ein Trupp kostet 300, glaube ich. Nein, 400 und 500. Also ja, da könnte ich locker. Ich muss jetzt nicht ausrechnen, aber sicher etwa 7 Bataillon, also 7 sättige. Ja, halt mit 10 Leuten drin. Bataillon mit 2, 10 Leuten oder so. Also, Wir dienen der Eisenkrone! Wir sind hier fertig! aha, ich glaube langsam verstanden, ich man kann gar nicht mehr als 600. Wir sind zum Sieg! Ich bin der Erste unter des Königs Mann. In dem Fall entscheide ich mich halt für einen Angriff. Arbeitet, oder ihr werdet geknechtet! Arbeitet für die Eisenkrone! Die Eisenkrone ruft. Ich bin der Erste unter Gut, holen wir uns noch schnell die Splitter von ihm. Sieg! Auf in die Schlacht. Haben auch keine Chance. Schon sind sie alle tot. Kämpft ohne Gnade. Mit der Bogenschützenunterstützung. Da kommen noch mehr Opfer. Also, die da haben zwei gestohlen von uns, zwei Splitter. Und die holen wir uns jetzt schnell. Falls jemand noch nicht weiss, was ich da genau mache. Greift unsere Truppen an! Meine Taktik alles zerstören. Nein. Aber es ist schon ein bisschen so. Wie ihr da seht, jeder, der in den Weg kommt, wird halt einfach gerade eliminiert. Eliminiert. Marschiert! Wir marschieren. Bionen, Bionen! Ich weiss auch nicht, was der da genau ist. Ich verstehe es nicht. Wir marschieren. Okay. Sieg! Die Schatten werden länger. Wir sind unterwegs! Sieg! Der Feind ist nicht weit! Weiter! Unser neues Gebäude ist bereit. Auf in die Schlacht! Eisenkrone ruft. So. Noch ein paar schwache Gegner, die eh keinen Stich haben. Wir haben ein Lager des Feindes entdeckt. Und ein nerviges Katapult. Ich habe schon genug. Nein! Ah, wieso mache ich das? Wieder mal Zauber vergütet. Fürchtet die Eisenkrone! Und Turm zerstören. Die Truppen werden angegriffen! Weiter! Sieg! Zerstört es! Okay, das ist also ihre Festung. Und da ist ihre Festung, die jetzt dann gerade zerstört wird. Also ja, hoffentlich. Auf in die Schlacht! Werden sie ausradieren. Sammeln! Sie sind schon Ja, Genüge. Eisenkrone wird siegen. Geht es Türme? Mal die Riesen halt. Der Feind greift unsere Truppen an! Klingen sind hungrig! Mal der Festung zerstören. Was machen die? Okay, das kann man. Blut und Eisen! Niemand widersteht uns! Jetzt! Fürchtet die Eisenkrone! Die Schlacht hat begonnen! So, Riesen, schaut, wie sie zerstören. Okay, es könnte aber recht knapp werden, muss ich zugeben. Die dreckigen Leute. Aber nein, das geht schon. Da, da, da. Da immer der Sieg und die zwei Splitter. Wo? Hä, da sieht man noch das Skelett am Boden. Jo. Selbst die Splitter des Palantir bergen eine enorme Macht. Schon immer haben sich die schwarzen Numenor in den dunklen Künsten versucht. Und nun haben die Hexenmeister Angmars ein Mittel, ihre Macht zu bündeln und neue Schrecken zu entfesseln. Coole Sache. Ja, jedenfalls sind wir fertig mit der Mission. Und ich glaube, ich muss nicht mehr, ich sage jetzt nicht mehr viel dazu. Auf bis zum nächsten Part, also ich meine, zum nächsten Teil von der Kampagne Mission. Auf Schweizerdeutsch. Tschüss. Alle zusammen. Yeah.